Wusstet ihr, dass raues Hornkraut bei uns in den Breitengraden in heimischen Gewässern natürlicherweise vorkommt? Ja, genau, denn raues Hornkraut ist im Vergleich zum mexikanischen Hornkraut zum Beispiel viel kälteunempfindlicher und robuster und überlebt deswegen auch die Winter hier bei uns in den Breitengraden draußen mit etwas kühleren Temperaturen im Vergleich eben zum mexikanischen Hornkraut. Das heißt also, wenn ihr irgendein Hornkraut für euren Teich oder, keine Ahnung, Ibizze zum Beispiel zu Hause sucht, dann eignet sich das raue Hornkraut dafür sehr gut, denn diese Pflanzen entziehen dem Wasser sehr viele Nährstoffe, sodass dadurch Algenwachstum, naja, nicht verhindert, aber zumindest, sagen wir mal, erschwert wird. Und das raue Hornkraut kann sogar, so wie hier im Stemmersee, wenn es sehr viel Licht bekommt, auch an den Triebspitzen so rötlich werden, was normalerweise eigentlich beim mexikanischen Hornkraut der Fall ist. Und nebenbei kann man mit dem Hornkraut natürlich auch super spielen. Und nebenbei kann man mit dem Hornkraut der Fall ist.